Dein Kühlschrank funktioniert so. Ein leicht siedendes Gas wie Ammoniak mit einem Siedepunkt von minus 33 Grad Celsius wird in eine Kühlschlange gegeben, wo das Gas aufgrund des geringen Druckes expandiert. Infolgedessen kühlt das Ganze sehr stark ab. Und diese Wärmeenergie wird dann aus deiner gut isolierten Kühlkammer gezogen. Und wenn ein Kompressor dann mit viel Energie das Ammoniak in einen Hochdruckbereich des Kreislaufes pumpt, wird es aufgrund des Druckes wieder flüssig, was dann schon mal Kondensationswärme auf der Außenseite erzeugt. Aber das Komprimieren selbst erzeugt ebenfalls Wärme. Und diese Wärme wird dann aber auf der Außenseite des Kühlschrankes abgegeben, während der gleiche sich wiederholende Prozess die Innenseite kühl hält. Techtastisch!